Ein herzliches Willkommen hier auf unserem Kanal Barbecue aus Baden. Heute mache ich Braunschweiger Mettwurst. Wenn ihr sehen wollt, wie ich die gemacht habe, bleibt dran, schaut es euch an. Viel Spaß dabei. Bei uns gibt es heute Braunschweiger Mettwurst. Ich habe das Fleisch schon mal geschnitten, das wisst ihr ja, wie das geht. Das ist Schweineschulter, das ist ein bisschen Rückenspeck und Schweinebauch. Zu den Gewürzen, die sind auch relativ überschaubar. Nitritpökelsalz, Pfeffer, den habe ich hier, den habe ich gestoßen. Kümmel ist da noch mit drin. Muskat brauche ich ein wenig, Knoblauchpulver und Ascorbinsäure, das ist da mit dabei, und am Salz. Und das war es eigentlich schon. Ein bisschen Zucker und das war schon. Mehr braucht man da dazu nicht. Ich mische das jetzt gleich und das Fleisch und dann lassen wir gleich durch und da seid ihr wieder mit dabei. So, wir kommen zum Mischen. Einen wichtigen Punkt habe ich vergessen. Habe ich oben drauf nochmal, das sind Starterkulturen. Das ist ganz wichtig, dass das Fleisch nicht sauer wird. Die Starterkulturen senken den pH-Wert und dadurch können das verhindern, dass eure Wurst während dem Reifeprozess einfach sauer wird. So, wir schütten mal drüber. Jetzt mischen wir das Ganze. Ich sage immer, wer will, kann das natürlich auch nach dem Wolfen tun. Aber ich mache es gerne vor dem Wolfen, dass sich die Gewürze auch gleichmäßig verteilen. Und was nicht ganz übel ist, wenn sich solche Gewürznester bilden, das tut der Wurst mit Sicherheit nicht gut. Wer das möchte, kann das Fleisch über Nacht dann auch noch im Kühlschrank lassen. Aber das mache ich jetzt nicht. Ich lasse das gleich durch. Und ihr habt wahrscheinlich auch schon gesehen, die Schüssel ist schon mal benutzt. Ich habe heute auch eine andere Wurst schon gemacht. Und dann habe ich gedacht, bietet sich's an, dass man die gleich anschließend auch noch macht. Da muss ich nur einmal das ganze Equipment reinigen. So, alles gut verteilt. Wir gehen sofort zum Wolf. So, wir legen los. Das Fleisch ist durch und jetzt vermengen wir das Ganze. Und wenn ich es vermengt habe, hole ich euch wieder mit dazu. So, jetzt habe ich schon mal angefangen durchzumischen. Und jetzt kommt die Überraschungszutat. Ein wenig braunen Rum. Ja, so ein Schnapsglas voll kann man da ruhig reinmachen. Das hebt das Aroma noch von der Wurst. So, nächster Schritt. Da ist meine Wurstbrät. Der Wurstfüller ist auch schon bereit. Ich habe Rinderkranzdärme eingeweicht und 2 Hockey-Därme. Ich befülle zuerst mal den Behälter. Jetzt drehen wir das mal kurz um. So. Die Masse mische ich noch mal ganz kurz. Oh, die sieht echt hervorragend aus. Ich denke, wichtig bei so einer Wurst ist das richtige Verhältnis Magerfleisch zu fettem Fleisch. Das hat man hier ganz gut getroffen. Jetzt forme ich immer solche Kugeln. Das habt ihr auch schon 100 Mal gesehen. Wegen der Lufteinschlüsse. Ich drücke es immer noch ein bisschen rein. Dann geht auch da durchs Reindrücken ein wenig Luft raus. So, hat genau gepasst. Und jetzt ziehen wir den Darm auf und dann geht's weiter. So, der Rinderkranzdarm ist aufgezogen. Wir beginnen mal. So, kommt erstmal ein bisschen Luft raus, deswegen habe ich vorne noch offen, ja. Dass da erst einmal ein bisschen. Ah, es kommt schon, wunderbar. So, ich mache solche Ringe. Das passt genau. Schneide ich es mal da ab. So.
Gut, die Lufteinschlüsse, die jetzt noch drin sind, die kann man nachher dann rauspieksen mit so einem Piekser. So, und jetzt machen wir die nächste. Die ist jetzt ein wenig kleiner geworden, macht aber nichts. Jetzt habe ich ja gesagt, ich habe noch die Hoki-Därme. Da möchte ich einfach mal sehen, ob es da geschmacklichen Unterschied gibt. Aber ich kann mir das fast nicht vorstellen. Die sind nämlich super schnell draufgezogen. Ja, geht echt zügig. Das mache ich dann anderen auch noch. Und der Rest gibt es dann in Rindergansdarm nochmal. Und dann hätte man das auch schon erledigt. Gut, da ist ein bisschen Luft drin, aber das pieksen wir nachher weg. Und jetzt befüllen wir den Rest mit dem Rindergansdarm und wenn ich fertig bin, hole ich euch wieder. So, jetzt sind wir hier draußen an unserem Reifeschrank. Da dürfen sie jetzt gute 3 bis 4 Tage hängen bleiben. An der frischen Luft ist immer gut, Temperatur passt auch. Und wenn ich es in den Räucherofen hänge, dann seid ihr natürlich wieder mit dabei. So, 3 Tage später sieht die Wurst genau so aus. Hat super umgerührt, allerdings muss ich gestehen, ich habe sie von draußen raus, habe sie in den Keller gehängt. Es war doch ein wenig zu kalt draußen und da dürfen sie jetzt räuchern. Habe hier schon meinen Rauchgenerator bereit. Den schalte ich gleich an für 8 Stunden, 2 Gänge, also zweimal 8 Stunden. Und wenn das alles erledigt ist, hole ich euch wieder mit dazu. So, die 2 Tage Räucherzeit sind nun vorbei. So sehen sie aus. Richtig lecker. Hier eine schöne Färbung angenommen durch das Räuchern. Jetzt lasse ich noch 2, 3 Tage hier draußen hängen zum Auslüften, dass der Rauchgeschmack sich ein bisschen verflüchtigt. Und dann gibt es ein Anschnittbild und ein Abschlussfazit. Da sehen wir uns wieder. Bis dahin. Tschüss. So, nach der Räucherphase sind es nochmal 4 Tage ins Land gezogen. Da habe ich sie schön draußen in der Frischluft gelassen. Jetzt schneiden wir sie einfach mal an und schauen mal, wie sie geworden ist. Oh ja, schaut mal. Sieht richtig gut aus. Farblich, wunderbar, schön umgerötet. Und ich würde sagen, gelungener Versuch. Jetzt werde ich es noch probieren. Und dann gibt es nachher noch ein Abschlussfazit. Das sehen wir uns wieder. Ja, da bin ich mal kurz. Fazit. Braunschweiger Mettwurst, Leute, das war hervorragend. Mir hat es richtig gut geschmeckt. Die Gewürzmischung hat genau gepasst. Zum Räuchern, ja, 2 Räuchergänge. Wir mögen das. Wenn ihr das nicht mögt, dann macht nur einen. Reicht vollkommen aus oder auch gar keiner. Es gibt ja Mettwürste, die gar nicht geräuchert sind. Ja, also mir hat es echt super geschmeckt. Auch schnell zubereitet. Die Maße schnell gemacht. Abfüllt in Därme. Wie gesagt, Koki-Därme und Naturdärme habe jetzt keinen großen Unterschied geschmeckt. Habe ich einfach mal ausprobiert. Jo, was soll ich sagen? War eine gelungene Sache, hat viel Spaß gemacht. Ich hoffe euch auch. Wenn dem so ist, über ein Abo werden wir uns richtig freuen. Ein Kommentar wäre super. Aktiviert die Glocke, dann verpasst ihr keine Videos mehr von uns. Bis zum nächsten Mal. Ich bin raus, euer Thomas. Ciao, ciao.